Gute, meine Lieben, seid gegrüßt. Wir gehen in Riesenschritten aufs Weihnachtsfest zu und da hat ja jeder so seine Traditionen und in Sachen Tradition bleiben wir uns auch treu. Es gibt eine Wurst, es gibt einen Kartoffelsalat und es gibt was dazu zu trinken und was, das seht ihr gleich. Das Weihnachtsfest, das einen freut, das andere leid. Ihr kennt das manchmal bei der Familie, stinklangweilig, dann ist man froh, wenn es was Gescheites zu trinken gibt. Nicht nur das ist ein Thema, sondern auch, was gibt es zu essen. Wir haben den berühmten Karpfen, wir haben natürlich die Weihnachtsgans, aber wir haben auch den Klassiker, Kartoffelsalat nach Omas Art und Frankfurter Würstchen oder Wiener Würstchen oder Knackwürstchen oder Bockwürstchen, you name it. Die Frage ist, was trinke ich dazu? Was ich ganz gerne zur Frankfurter Wurst mit Kartoffelsalat trinke, zeige ich euch hier. Und zwar der Apfelwein. Ihr kennt ihn alle. Wer keine hessische DNA hat, tut sich hier und da ein bisschen schwer. Aber lasst euch mal drauf ein, traut euch mal was. Feiert mal ein bisschen. Und zwar mit was Gescheitem in eurem Glas. Das hier ist mit besten Grüßen aus der Wetterau. Und zwar eine Cuvée aus verschiedenen Apfelsorten. Da ist ein bisschen Speierling drin. Das ist die Frucht der Eberesche. Die macht das Ganze noch so ein bisschen interessanter. Und vor allem auch, wenn es zum Essen gehen soll, absolut perfekt. Es hat eine super Säure, eine Megafrucht. Und ich finde diese apfeligen Aromen zusammen mit der Kartoffel, das passt super. Und auch der Senf killt das Ganze überhaupt nicht. Ja, versucht es einfach mal mit einem gescheiten Apfelwein. Der ist viel besser als sein Ruf. Was natürlich auch an so einem Abend eigentlich ganz gut passt zur Wurst und zum Kartoffelsalat ist ein Grauburgunder. Das gibt es ja auch in verschiedensten Qualitäten. Wir haben ja unsere eigene Edition gemacht und ich finde, das ist einfach mal ein Grauburgunder, der nicht langweilig ist, der so ein bisschen Drive hat und für so einen Abend irgendwie, wenn er dann auch heilig ist, genau das richtige Getränk. Unkompliziert, gesellig, mit Anspruch, aber trotzdem nicht überanspruchend. Ja, das ist schön fruchtig, das hat dieses Nussige, hat so ein bisschen was an Quitte erinnert. Das geht einfach super nebenbei, da muss man kein Abitur nachmachen, das ist einfach so ein bisschen ein Pichelwein. Grauburgunder ist irgendwie immer so everybody's darling, also Oma happy, Mama happy, Papa sowieso und die Kiddies machen einfach mit. Wer ein bisschen Bock hat zu experimentieren und wenn es auch nur zur Bockwurst mit Kartoffelsalat ist, hier ein bisschen was Freakiges aus Rheinhessen, ein Demeter-Weingut, also sprich ein biodynamisches Weingut, Bianca und Daniel Schmidt sind ja schon länger bei uns im Sortiment und deren freie Körperkultur, das ist das Literbaby hier, finde ich, ist ein ganz unkomplizierter, schon auch ein bisschen ein Saufwein, aber mit einem richtig guten Niveau. Unfiltriert, ungeschönt, trüb gefüllt, natürlich spontan vergoren. The natural way of drinking, würde der Brite sagen. Finde ich eine ganz geile Kombi zu so einem Weihnachtsessen. Oder aber für die sophisticated drinkers gibt es natürlich auch Shampoos. Und zwar aus dem Hause Lamanier Vernier, muss ich mich outen, einer meiner absoluten Lieblingschampagner. Ein kleines, inhabergeführtes Champagnerhaus mit wirklich alten Weinbergen, auch hier Biodynamie im Anbau. Extrem spannende Weine, lange auf der Hefe, selbst in den Einstiegssegmenten. Und ich meine, ein bisschen Shampoos zur Bockwurst, why not? Falls es bei euch die Weihnachtsgans gibt oder auch den Karpfen, schaut in eins unserer anderen Videos zum Thema, was trinke ich zu Weihnachten. Ihr findet mit Sicherheit irgendwas bei uns im Shop, was dazu passt. Ich würde mich freuen über einen Kommentar hier unten im Thread. Was trinkt ihr eigentlich zu Weihnachten? Und was esst ihr zu Weihnachten? Schreibt uns, lasst Kommentare da, abonniert unseren Kanal, geht auf unseren Shop und lasst uns zusammen trinken. Euch ein frohes Fest, bleibt sauber, bleibt hydriert und lasst die Glocken krachen.